Das ist unser Lachsfilet mit Honig-Senf-Lasur. Wenn auch du möchtest wissen, wie du so ein feines, saftiges Stück Fisch kannst zubereiten, bleib dran. Hallo miteinander, ich bin der Vasi von den Hellboys. Ich bin immer wieder gefragt worden, hey Vasi, wie machst du so ein schönes, saftiges Lachsfilet auf dem Grill? Jetzt habe ich gedacht, gerade damit auch ihr das daheim machen könnt, machen wir mal zusammen eins. Wir haben jetzt hier 3 schöne Lachsfilet. Eine schöne Marmorierung. Die tun wir jetzt als erstes mal ein bisschen salzen. Ich habe jetzt hier gerade vom Gewürzbub das Haifischgewürz. Da sind noch ein paar Kräutchen drin, so Dill und so. Ihr könnt dann normales Salz und Pfeffer nehmen. Am besten ist, ihr tönt das alles ca. eine halbe Stunde vorher kräftig salzen, damit auch das Salz bis rein ziehen kann und der Fisch bis rein schön Geschmack bekommt. Das machen wir jetzt gerade schnell. Beim Salzen müsst ihr nicht zimperlich sein. Man tut immer ein bisschen zu wenig gewürzen, wenn so Fleisch und so auf den Grill kommt. Damit es richtig auch reinziehen kann, dürft ihr ruhig genug drauf machen. Wenn ihr seht, nach einer halben Stunde zum Beispiel, dass sich oben drauf eine richtige Wasserschicht noch gebildet hat, das ist gut, weil es zieht das Wasser vom Fisch zieht es zuerst raus. Dann tut das Salz verlaufen, blöd gesagt. Und dann nachher tut der Fisch, weil das Salz möchte eigentlich von Grund auf möchte die Konzentration überall gleich viel sein. Das heisst, es zieht wieder in den Fisch rein. Und so haben wir auch im Fisch innen noch einen schönen salzigen Geschmack, was der ganze Fisch unterstreichen. Das haben wir jetzt gemacht, jetzt lassen wir das ein halbes Stündchen hier stehen und wir sehen uns nachher wieder. So, die halbe Stunde ist rum. Das hat jetzt schön einziehen hier. Ist auch noch ein bisschen Wasserfilm oben drauf. Das lassen wir jetzt einmal, jetzt machen wir auf die Seite. Bei diesem Fisch haben wir jetzt ja eine schöne Senf-Honig-Lasur noch, wo wir den Fisch noch schön einpinseln. Das ist ganz ein einfaches Rezept. Wir haben hier 60 Gramm Senf. In meinem Fall haben wir jetzt hier Dijon-Senf. Ihr könnt auch normalen Senf nehmen, je nachdem, was für ein Senftyp sind. Beim Dijon ist halt einfach schön, man hat so die Schärfe. Nachher mit dem Honig haben wir noch die Süße. Machen wir mal schön hier rein. Gut. Dann ist es eigentlich noch ganz simpel. Wir haben hier 2 Esslöffel Honig. Ihr könnt eigentlich, egal was für Honig ihr nehmt, wenn ihr flüssigen nehmt, sonst vielleicht einfacher. Gerade von Anfang an könnt ihr aber auch ein bisschen festeren nehmen. Auf euren Lieblingshonig am besten. Auch hier rein. Dann nehmen wir einen Esslöffel. Dann nehmen wir 2 Esslöffel Sojasauce. Dann 2 Esslöffel Olivenöl. Dann nehmen wir den halben Saft, oder nehmen wir den Saft von einer halben Zitrone, besser gesagt.
haben wir doch noch eine Kerne drin. So. Dann noch 2 Knoblauchzehen. Die schneiden wir einfach ganz fein schneiden. Wenn ihr keine Stückchen drin möchtet, könnt ihr natürlich auch eine Knoblauchpresse nehmen. Das dürft ihr selber entscheiden, wie ihr es am liebsten habt. Jetzt haben wir das hier ganz schön abschneiden. So, wenn wir das haben, das auch hier rein. So. Jetzt können wir es schon mal ein bisschen verrühren. Gut wie möglich. Wenn wir das haben, können wir mal den Grill vorbereiten. So. Wenn ihr so mit Lasuren arbeiten wollt, oder auch mit Barbecue-Sauce, wenn ihr etwas bepinseln, während es auf dem Grill liegt, ist meistens am besten, wenn ihr es warm macht, damit nicht das Grillgut, das ihr auf dem Grill habt, außen immer abgekühlt wird mit einer kalten Sauce. Darum tun wir es jetzt auch schnell einmal aufwärmen, bevor wir es erst mal drauf machen. In der Zwischenzeit kann ich die natürlich schon vorbereiten. Ich verwende jetzt hier eine Grillschale. Da klebt der Fisch nachher nicht dran. Wenn ihr im Laden drin seid, könnt ihr anhand der Farbe des Fisch sehen, wie gut die Qualität ist. Frei gefangenen, also von der freien Natur gefangenen Lachs, der sich von natürlichen Lebensmitteln ernähren, die bekommen eine schön dunkle rosarote Farbe. Also wie dunkler und satter die Farbe ist, desto besser ist die Qualität des Fleisch. Wenn es ein Fisch ist, der aus einer Aquakultur kommt, also in Gefangenschaft gezüchtet worden ist und mit speziellen Futtermitteln so angezogen worden ist, dann wird es richtig, richtig blass. Ihr könnt schon fast einen Grauschimmer haben.
Da, wenn der Fisch wirklich schön satt rosa ist, dann wisst ihr, das ist ein gutes Stück, das ihr kaufen verdient. So, das sollte jetzt langsam gut sein. Jetzt haben wir hier wirklich schöne Lasur bekommen. Wenn ihr sie etwas dicker möchtet haben, dann könnt ihr noch etwas mehr Honig reinmachen oder einfach etwas weniger Flüssigkeit natürlich. Jetzt tun wir hier mal unseren Lachs schön bepinseln. Schön von allen Seiten. Wenn ihr so mit Lasuren arbeiten dient, oder auch beim Fleisch mit Barbecue-Soßen, das tut halt immer auch dazu beitragen, dass die Feuchtigkeit im Grill gut drinnen bleiben tut. Weil wir fügen immer Feuchtigkeit hinzu. Und das heisst, es kann nie austrocknen. Was jetzt beim Fisch nicht muss heissen, ihr kriegt kein schön saftiges Stück Fleisch an ohne Lasur. Das könnt ihr natürlich auch ohne anbekommen. Dann können wir unseren Grill auf 120 Grad ca. einheizen. Und sobald die Temperatur erreicht hat, legen wir auch unseren Fisch dann schon drauf. So, unser Grill ist jetzt vorgeheizt. Wenn ihr auch einen habt mit einem Deckelthermometer und nach dem arbeiten möchtet, gibt es eine Faustregel, die ihr euch daran halten oder orientieren könnt. Man sagt so, wenn man die Temperatur abliest auf dem Thermometer, kann man 20 Grad abziehen und dann haben wir die Temperatur, die auf dem Rost zählen tut. Also in unserem Fall jetzt haben wir 150 Grad, wo uns das Thermometer anzeigt, das heisst 130 ca. Haben wir jetzt unten. Ich jetzt ein bisschen abstellen. Das ist jetzt gut, wenn wir jetzt unseren Deckel aufmachen. Jetzt nehmen wir unsere Fischfilets. Ich habe jetzt den Grill vorbereitet auf indirekt, das heisst, ich habe jetzt den äußeren und hier eher in der Mitte den Grill angeschaltet. Weil jetzt machen wir den Fisch nämlich in die Mitte, damit die Temperatur von links und rechts kommt und wir nicht direkt von unten auf die Temperatur haben und der Fisch uns unten anbrennen. So bekommen wir eigentlich rundum die Thermik, die entsteht mit der Wärme. Und sollte der Fisch dann schön durchbröteln. Mit der restlichen Sauce, die wir hier noch haben, werden jetzt wieder der Fisch. Kann man noch ein-zwei Mal einpinseln. Das mache ich jetzt hier in ein Metallschälchen, das ich auf den Grill tun kann, weil ich lege das jetzt oben in den Grill rein, damit das immer warm bleiben tut, wenn man es bepinselt, dass es eben nicht immer kalt ist. So, jetzt sind die ersten 6 bis 7 Minuten sind jetzt durch. Ich habe den Grill jetzt ein bisschen aufgedreht. Ich bin jetzt auf 180 Grad ca. Ich habe gemerkt, 120 ist einfach ein bisschen zu wenig. Jetzt hat sich auch die Lasur jetzt ein bisschen angedickt. Die ist jetzt dickflüssiger geworden. Jetzt können wir es nochmal nachlassieren. Jetzt mal eine schöne Schicht drauf bekommen. Wenn ihr den Fisch gerne glasig grilliert möchtet haben, dann geht ihr auf eine Kerntemperatur von 50 bis 54 Grad. Wenn ihr ihn gerne ganz durch möchtet haben, dann könnt ihr auch auf 60 gehen. Ich jetzt hier mal testen. Beim Testen ist einfach immer wichtig, dass ihr von der Seite
reingehen, nicht auf den Rost runter, weil wenn ihr mit der Spitze nämlich auf den Rost kommt, verfälscht das die Temperaturanzeige. Darum immer von der Seite, dass ihr sicher sein könnt. Wir haben jetzt hier 35,4. Das ist gut. Das heisst, wir müssen noch ein paar Minuten warten. Dann schauen wir nachher nochmal zusammen weiter. Wir können abschalten. Nehmen den vorsichtig drauf. Ich habe die ganze Zwischenzeit habe ich jetzt 3 Mal lasiert. Immer gewartet, bis es schön angedickt hat und dann wieder neu drauf gemacht. Ich würde jetzt sagen, das Ganze herrichten, ein bisschen aufräumen und dann tun wir doch zusammen das Ganze verköstigen. So, ich habe jetzt noch ein bisschen frischen Peterli, klein geschnäfelt und oben drüber geht zum Garnieren. Dazu haben wir jetzt ein paar Nüdeli. Da könnt ihr auch reisen, so dazu mal, was ihr möchtet. Es geht jetzt in diesem Moment um den Fisch. Und ich denke, wir tun uns jetzt das gönnen. Mal schauen. Ich hoffe, man sieht es. Das kann man einfach schön, fein, kann man es drauf züpfeln. Perfekt rosarot bis rein. Dann tue ich euch jetzt so noch ein bisschen glusten. Gut zusammen. Es ist schon geil, was man aus einem Fisch alles rausholen kann. Wo man jetzt merkt, jetzt so schön das Gewürz vom Gewürzbub. Liebe Grüße aus am Pat. Auch wenn er da jetzt mit Salz würzt, wenn halt der Fisch wirklich schön gesalzen ist, das verleiht dem Fisch einfach einen ganz anderen Geschmack. Den Dijon-Senf merkt man jetzt fast nicht. Es ist eine leichte Schärfe hinten. Aber mit dem Honig und allem ist halt dann schon die Süße, die durchdrückt. Die Kombination ist jetzt wirklich genial. Finde ich jetzt sehr fein. Ich kann es nochmal probieren, das ist wirklich gut. Ja, der Peterli, also der frische Peterli macht viel aus jetzt in diesem Gericht. Doch, ich bin jetzt recht happy mit dem Ganzen. Ich wünsche euch jetzt einen ganz schönen Tag noch. Viel Spaß beim Nachmachen. Falls ihr Fragen habt oder Anregungen oder Vorschläge, was wir sonst weiterhin für Videos machen dürfen, dürft ihr das gerne unten reinschreiben natürlich. Ich würde mich freuen. Und auch um einen Zustopf mit einem Daumen nach oben würde mich sehr glücklich machen, damit ich weiss, wie gut bei euch das Video angekommen ist. Vielen herzlichen Dank und dann bis zum nächsten Video. Eure Vasi, danke. Und natürlich, bevor ich es vergesse, das ganze Rezept mit den genauen Angaben und Kerntemperaturen und Zeiten werde ich euch unten in die Videobeschreibung hinzufügen, damit ihr es auch nachlesen könnt. Willkommen zurück. Willkommen zurück. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. So, unser Grill ist jetzt vorgeheizt. Wenn er auch nach dem Kopfdeckel noch einmal. Hallo miteinander, herzlich willkommen bei unserer kleinen sexy Kochshow. Heute mal mit Kleidern an.